Die Post ist da. Jetzt sag bloß nicht, du hast wirklich einen Sack Grillkohle dabei. Wir haben den Jackpot geknackt, Sheldon. Der Russe, Zhang San und unser japanischer Ex-General. Sie sind alle im Three Kings Hotel. Und weißt du, was das Beste ist? Sie haben keine Ahnung, dass die anderen auch da sind. Im Three Kings, hä? Hätte ich mir denken können. Der Laden hat die beste Hotelbar in ganz Panau. Und rattenscharfe Kellnerinnen. Ein Grund mehr, dort einzuchecken. Buch ein Doppelzimmer, Junge. Ich komme mit. Wird Zeit für ein bisschen Action, Kumpel. Ich kann doch nicht den ganzen Spaß nur dir überlassen. Da ist es. Das Three Kings. Tim kann uns leider nicht begleiten. Sie ist in der Konferenz mit dem Hauptquartier und erklärt den Schlipsträgern, was hier eigentlich los ist. Mann. Okay, Burm, ready for action? Okay, du erledigst diese Zhang-Type und ich versuch, den Russki aufzuspüren. Hossa! Hossa! Landen Sie auf dem Dach. Na gut, das kriegen wir hin. Aber besonders viel Munition hab ich nicht dabei. Wie passend. Hey, ihr Puppen, seid ihr da daheim? Da blinkt was. Und Vorsicht, wir setzen die Landung an. Genau auf die Kellnerin, wie ihr's sehn. Ha, was soll das denn? Für wie dumm halten Sie mich eigentlich? Ich hab Sie doch längst kommen sehen, Amerikaner! Jetzt werden Sie die ganze Macht eines chinesischen Feuerwerks zu spüren bekommen! Scheiße. Wir haben Kampfhandlungen in diesem Sektor. Ohne Verzögerung. Sofort eingreifen. Wie jämmerlich! Hey, der Sung. Ein Bossfight. Der Zhang Sung. Ein schwacher Bengel. Und das erste Mal bin ich schon geflogen. Hab freies Schussfeld! Ihr Körper ist schwach. Sie haben längst Ihr Gesicht verloren. Also, nur mit dem Ausweichen. Ein bisschen treffe. Dann geht die schon. Ihre kläglichen Versuche bringen mich zum Lachen. Warte, wie schaut denn aus? Ein Sturmgewehr, Nicke. Warte, wie schaut denn aus? Wie der die rumspringt. Sie sind langsam und dumm. Ha! Bleib in Deckung. Da fliegen die Bomben tief. Hey, warte mal. Und auf die Schnauze gehauen, schon, gell? Liegt er da hinten. Ja, wie die Depp. Also, bumm. Der Chinese ist hie. Witzig? Wir Chinesen wussten davon. Sie wussten wovon? Die Russen auch. Und sogar die Japaner. Aber die Amerikaner, ihr, ach, ihr wart. Ich hab unseren russischen Freund geoutet. Das wird lustig. Klar, auf dich wird ja auch nicht geschossen. Jetzt kommt Hollywood, um den Claim abzustecken. Zu spät, Arnold. Schickt mir meinen Panzer! Schnell! Spüre den Zorn von mittig in Russland! Da sin mer schon, kriegen en Hubschrauber. Schwing jetzt deinen Arsch hier rüber! Und? Fliegt mich um. Praktisch. So, der Ivan steht oben mit dem Panzer schon. Wieder voll. Du bist dran, Kumpel. Viel Glück. Alle Einheiten. Ich geb dir Deckung, Kemosabe. Ich bin mit dem Heli direkt hinter dir. Und wie krieg ich den klar? Vorsicht, in Deckung! Ich brauch Deckung, ich geh rein! Hier kommt die Kavallerie. Alter, mit dem Sprengsatz. Au. Lauf, kleine Ballerina! Pull up, Baby! Hat mich gleich vor die Latschen. Scheiße. Hol mir den Schädel angehaut. Gut gemacht, Amigo. Schwing jetzt deinen Arsch hier rüber. Ich vermute mal, es kann ein bisschen dauern. Mit den Brüder. Du bist dran, Kumpel. Viel Glück. Alle Einheiten. Ich geb dir Deckung, Kemosabe. Ich bin mit dem Heli direkt hinter dir. Alter. Wer war das? Hier kommt die Kavallerie. Der ist fix. Los, ersauf in deinem eigenen Borscht! Hat die gesessen schon, oder? Eine Claymore. Kann ich entschärfen? Schaut links aus. Bin direkt hinter dir, Kumpel. Kopf runter. Ich zerbreche dich wie trockenes Holz. Warte mal. Also eben den Abflug gemacht. Wo ich der Plan bin. Jawohl. Ich bin hier, Kumpel. Nimm das, Ivan. Ivan, Schluss damit. Spüre den Zorn von mittig in Russland. Mittig in Russland. Ich gleich Bombe verpasst. Halt den Kopf unten, Rico. Ja, mit der Mirkov ist fertig. Mich mögen sie besiegt haben, aber nicht mein Heimatland. Hier kommt die Freiheit, Baby! Sheldon, hätte nicht gedacht, dass du's noch drauf hast. Hey, Rico. Ich bin Amerikaner durch und durch. Und echte Amerikaner hassen alle Kommunisten. Unser japanischer Freund ist noch in seiner Suite. Er hält bestimmt noch irgendwas Mieses für uns parat. Also rein mit dir. Erledige ihn. Die Türen der Suite. Wo is die Suite? Do drüben. Ja, der Japaner willig. Wir haben Feindaktivität in diesem Sektor. Alle Einheiten, vorrücken! Ihr Japaner, seid bereit? Ja, das is der Ami do. Un bekanntermaßen hat der Ami gern Streit. Das liegt ihm im Blut. Munition, die ich brauch. Ja, ein Waffenteil. Seine Suite. Dort unten, wie kommst du da oben? Aha, so is gut. Hier schießt man drauf, hab ich gehört. Gefahr im Verzug. Melden Sie sich umgehend in der Gefahrenzone. Bei der Flinte her. Und rund geht's. Jawohl. Deine Suite. Und? Mit Noklopfer. Japaner, bist du daheim? Deine Bude brennt. Oder is er da drin? Macht nix. Ausräuchern. Ah, da sind Sie ja endlich! Danke, dass Sie meine chinesischen und russischen Mitbewerber beseitigt haben. Und dass Sie mir die Möglichkeit geben, meine beeindruckenden satellitengestützten Raketen zu testen. An Ihnen! Raketen als Treppe. Alarm! Wir haben Feindkontakt! Alle verfügbaren Einheiten in der Gegend! Vorrücken! Oh, Baby! Da hinten gibt's gar nicht. Ihr fehlender Stil ist eine Beleidigung für meine Augen! Ja, du Heiliger. Wobei, warte mal. Granatenrammer. Bruder, Abflug. Bruder, bist du ganz schlecht im Plaudern. Ja gut, ich dreh mal ein paar Runden noch. Macht der bei ihm auch Schaden? Nicke. Ja, ein bissel ruhiger. Ich markier einfach den Rundendreher. Irgendwas. Japaner! Widerliches Insekt! Hey, nix, Käfer. Ich hab meine Ganski. Gegen sie zu. Was sagt dann? Hat sich selbst erledigt. Ich sterbe. Ein klassisches japanisches Eigentor, Aber das hilft Ihnen gar nichts. Die Augen der Welt richten sich auf Panau. Aber Sie tappen weiter im Dunkeln. Ja, Amerika ist ein blindes Monster, das kämpft, ohne zu wissen, warum. Komm zurück, Rico. Ich hab dir einen bösen Margarita gemixt. Eine Margarita? Den brauch ich jetzt. Alle drei Schurken sind Geschichte. Und wir haben immer noch Zeit für einen Margarita. Und zwar eisgekühlt mit Salzrand. Ich verwette meinen Arsch, dass diese Burschen aus dem gleichen Grund in Panau waren, aus dem Baby Panay sich von Uncle Sam abgewandt hat. Möglich. Was jetzt? Jetzt machen wir ein bisschen Druck, Rico. Die Rebellen müssen denken, dass du einer von ihnen bist, während du sie von innen auseinandernimmst. Je mehr Ärger es gibt, desto wahrscheinlicher ist es, dass Baby aus seinem Loch kriecht. Und dann nageln wir ihn fest. Auf jeden Fall haben wir die drei heiligen Könige abgeschlossen. Und bevor wir weitermachen und den nächsten Margarita trinken, legen wir eine Pause ein. Weil die Pause machen wir da rum. Okay. Wird Zeit, dass ich das Baby aus seinem Versteck treibe. Ja, Scorpio, machen wir jetzt mal eine Pause. Gehen wir mal auf den Bitteil. Okay, Buam, dann is so, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.